Sali zämme und willkommen da zum zweiten Map vom neuen DLC von Call of Duty. Die nächste Map ist Occupation. Kurze Beschreibung dazu: Französische Widerstandskämpfer toben in den Straßen von Paris. Auf diesem Remake eines Klassikers aus MW3 Kämpfe auf mittlerer Distanz in Straßen und Geschäften. Da die Map, alle MW3 Suchtis haben sicher gerade erkannt. Das ist die Map Resistance von, wie gesagt, MW3. Ja, meiner Meinung nach eine richtig geile Map gewesen. Ich habe sie wirklich gut gefunden. Ich hoffe, da das Remake ist auch gelungen. Das ist ja immer ein bisschen kritisch, je nachdem. Manchmal sind die Remakes gut, manchmal sogar ein bisschen besser, aber auch oftmals schlechter als das Original. Ich bin gespannt, wie sie die Map da umgesetzt haben. Und ich würde sagen, schauen wir es uns doch einfach an zusammen, ob sie gelungen ist oder nicht. So, nehmen wir Team da Deathmatch vernichtet der alle Waffe. Einheiten der Achsenmächte. So, schon mal der Spawn ist, wie man es kennt, aber wirklich. So, da kommt wieder so ein bisschen Oldschool-Feeling auf. PS3 MW-Zeiten. Richtig geil. Rückt vor und kontrolliert sie. Ja, ich würde sagen, lauf mal da erstmal rundherum. Schauen Sie uns ein bisschen an. Und das ist da wirklich, wie man es kennt eigentlich. So, sehr schön. Ja, die, also jetzt mal so auf den ersten Blick, mehr oder weniger, ist sie wirklich so, wie man sie kennt. Also gut, vielleicht, ja, ist da die ein oder andere Kiste anders angestellt oder so, aber also auf den ersten Blick da, der Ecke ist ein bisschen anders, da weiss ich, da gibt es ja noch ein bisschen Büschli und so gehabt, im MW3. Aber sonst, ja, sieht sie wirklich gut aus, wie das Original. Ja, eben, bis auf leichte Abänderungen habe ich jetzt auch nichts Spezielles entdeckt. Da Metzgerei. Die ist vorher, glaube ich, nicht gesehen. Also bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob man da in Metzgerei war. Jedenfalls hat man sicher nicht so Tier detailliert an der Wand gehabt, das sicher nicht, da wäre mir sonst aufgefallen. Ja. Da oben. Das ist, glaube ich, jetzt ein bisschen anders gemacht. Und wenn es mich nicht ganz getäuscht hat, hat man früher im MW3 können da oben auf die Bälche laufen. Glaube ich. Ja, so wie es aussieht, geht das jetzt nicht mehr. Ja, und das ist ziemlich geil gewesen, im Suchen und Zerstören, da haben viele nicht drauf geachtet und das war noch nett gewesen. So, da sind wir auch schon einmal rundherum. Jetzt schauen wir uns noch da das Gebäude in der Mitte an. Die Resistance ist ja, ist eigentlich, ja, ist nicht eine besonders grosse Map, eher ein bisschen kleiner, würde ich jetzt mal sagen. Aber ja, mir hat's einfach sehr gut gefallen, immer ein bisschen schnelle Kämpfe und so und ja, das ist wirklich eine von der besseren Maps in MW3 gewesen. So, ja, da sind wir eigentlich schon rundherum. Mitte haben wir auch gut gesehen. Das wäre mal die Map gewesen, so wie man sie eigentlich wirklich kennt. Hat da jetzt nichts Grosses gesehen, auch nichts Negatives zu der Karte zu sagen. Wirklich geil gemacht. Gut, da kann man nicht mehr Büsche legen. Ich glaub, früher hast du da noch irgendwie können in die Büsche rein und so. Hast richtig können rumcampen. Aber sonst, mal, macht einen sehr guten Eindruck, sehr schöner, gutes Remake. Und ich würde sagen, ja, das war's mal von der Karte gewesen. Schauen wir uns noch die letzte Map an. Und bis zur nächsten Map und schönen zusammen. Ciao, ciao.